Herzlich willkommen, die Familie Burer. Wir haben noch viel zu tun. Wir gehen heute noch stapeln und es kommt noch die Familie Schneiders Besuch. Hey Luki, hast du Lust, mit mir zu stapeln? Ja, das mache ich gern. Oh Papi, darf ich auch stapeln? Ja, das kannst du. Du musst halt einfach auf mich hören. Oh, das kann ich dann. Ich bin schon sehr nervös. So, dann, jetzt steigen wir dann grad in den Stapler rein. Dann fahre ich grad als Erstes. Ja, das kannst du. Du kannst mir's ja dann sagen. Ja, das. So, jetzt gehen wir grad die Heuballen holen mit dem Stapler. Ist das gut? Ah ja, das mache ich. Also, jetzt fahren wir ein bisschen vor, dann bis dorthin. Ja, also jetzt du kannst dann heute schauen, welche Hebel ich nehme, was ich da kann reinstapeln. Du weisst ja sicher schon wie, aber kannst ja gleich noch mal schauen. Ja, das ist sicher gut. Ja, Kind, du weisst ja schon, also, wie es geht, Luki. Und du kannst ja nicht sagen, du musst halt schön auf meine Sprache. Du weisst ja wie. Mama, geh jetzt auf die Seite. Kannst du euch bitte anfangen noch misten? Ja, das mache ich doch. Ich gehe zu den Ross. Na, merci. Ja, noch ein bisschen vorne, rechts. Ja, das kommt gut. Bist gut drinnen. Ah, das ist gut. Dann kann jetzt der Bub. Ich gehe dann wieder in den Stall misten. Ja, jetzt darf dann der Bub fahren. Das ist gut, dass du wieder gehst misten. Kannst du noch ein bisschen Heu bauen? Hängerer stossen. Mach noch ein bisschen, noch ein bisschen. So, jetzt ist gut. Noch ein bisschen. Ich kann nicht weiterführen. Könntest du mir echt bitte noch ein bisschen die Heuballen hinterher stossen? Ja, ich komme grad. Ich lege noch schnell die Heugabeln her. Komme dir gleich helfen. Der läuft noch langsam vor. Ich tue noch heute am Bub noch ein bisschen regeln. Noch ein bisschen links, rechts, kannst hinter sie fahren. Du kannst jetzt wegfahren. Ja, das mache ich. Links, rechts, hinter sie. Stopp! Jetzt müssen wir die Strohballen hinterher stossen. Ist das gut für dich? Ja, mögen wir echt die? Ja. Oh, ruck, oh, ruck, oh, ruck, oh, ruck. Super, dann gehe ich jetzt anfangen kochen, weil die Familie Schneider mit dem Camper kommt ja noch zu Besuch. Ja, das ist gut. Dann kannst ja du anfangen kochen. Gut, bis später. Hab Sorge. Ja, das machen wir. Ja, also, wir fahren jetzt mal vor. Schau, da kommt ja schon die Familie Schneiders. Ah ja, das ist ja mega cool. Sie bringen noch die Rössli mit, die ja uns jetzt noch hören. Hallo! Hallo! Zusammen. Die Mama ist noch gerade am Kochen. Ja, das ist gut. Ja, jetzt sind wir noch. Also, ihr seht in der nächsten Folge von Familie Schneiders. Tschüss!